Mitten im großen Tiergarten liegt der Rosengarten, der 1909 vom Rosenzüchter Peter Lambert angelegt wurde. Wie viele andere Denkmäler fiel auch der Rosengarten den schweren Kämpfen in Berlin während des Zweiten Weltkrieges zum Opfer. Erst 1974 wurde er in verkleinerter Form wiederhergestellt und versank danach jahrzehntelang in einen Dornröschenschlaf, bis er 2003 umfassend restauriert wurde. Etwas versteckt entfaltet der Rosengarten seine Pracht wie ein Schmetterling in der Morgensonne und macht diesen Besuch zu etwas ganz Besonderem.